Die brandneue Panasonic G9 Mark II. Ein Highlight, das auf YouTube überhaupt keine Erwähnung gefunden hat, sage ich dir in diesem Video. Es hat mich so ein bisschen gewundert, dass keiner drüber gesprochen hat. Und ich habe mir jetzt extra viel Zeit gelassen mit dem neuen Flaggschiff von Panasonic. Ich verrate dir, was ich besonders großartig und besonders kritikwürdig finde. Und ich verrate dir natürlich, was das Teil drauf hat. Viel Spaß! Wie wir das gewohnt sind von Panasonic, ist das mal wieder ein absoluter Bolide. Wenn ich gefragt werde, welche Kamera kannst du mir unter 1000 € empfehlen, dann antworte ich sehr, sehr häufig in den Kommentaren mit der Panasonic G9. Unter anderem, es gibt auch andere tolle, starke Modelle, aber die Panasonic G9 war auch immer super weit vorne. Und dementsprechend hoch sind die Erwartungen jetzt an eine Mark II-Version von Panasonic. Und was uns sofort auffällt ist, sie ist im Gewand der Vollformat Panasonic jetzt, und zwar von der S5 Mark II, die ich euch ja auch vorgestellt habe. Wir haben fast ein gleiches Gehäuse. Es gibt so gut wie keine, nur marginale Unterschiede, Lüfterschlitzer, egal, vergessen wir gleich wieder. Ansonsten alles gleich. Wir haben hier oben die 3 Knöpfe für Weißabgleich, ISO, Belichtungsausgleich, Filmaufnahmeknopf. Wir haben hier das Modus-Wahlrad. Wir haben auf der anderen Seite nochmal den Bildfolgemodus, würde ich jetzt mal so sagen. Also Einzelbild, Serienbild 1 und 2. Finde ich ganz toll, dass man da differenzieren und belegen kann. Ja, mit unterschiedlichen Serienbildgeschwindigkeiten. Dann haben wir den High-Resolution-Shot bis 100 Megapixel. Können wir hier ein Foto machen. Und wir haben hier den Timelapse und Selbstauslöser hier oben drauf. Und außerdem haben wir natürlich einen Joystick, einen 3,6 Millionen Pixel auflösenden Sucher, der gewohnt von MFT-Modellen, die auch durchaus schön in der Hand liegen und groß sind, natürlich auch ein schönes Sichtfeld hat. Und wir haben ein voll schwenkbares Display. Leider kein anklappbares Display, wie es jetzt der neueste Schrei ist. Also wir können es jetzt hier nicht anklappen, aber zumindest ein seitliches Display. Außerdem haben wir einen großen HDMI hier unter dieser Gummiklappe versteckt und einen USB-C, der jetzt auch Power Delivery fähig sein soll. Ich habe es nicht ausprobiert, aber es soll jetzt auch schnellladefähig sein. Außerdem natürlich ein Mikrofon und ein Kopfhöreranschluss. Auf der Unterseite befindet sich natürlich einmal der Akkudeckel und die Kontaktierung für einen Hochkantgriff. Auf der Seite befindet sich übrigens noch eine Remote-Ansteuerung. Ja, und ansonsten vom Konzept her, Blitzschuh habe ich vergessen, vom Konzept her super schön bedienbar. Wir haben einen Joystick, wir haben 3 Scrollräder, eins vorne, eins für den Daumen und hier hinten noch ein Scrollrad. Fast alle Tasten lassen sich auch mit Wunschfunktionen belegen. Ich war unterwegs mit dem 1260 von Panasonic, außerdem dem 100-400, also dem 50-200. Wir haben ja bei MFT den Crop-Faktor von 2, damit wir auf den gleichen Bildwinkel kommen wie bei Kleinbild. Also hier 50-200 für MFT und das neue Panasonic Leica 100-400. Und das ist ja umgerechnet ein 200-800. Schaut euch die Größe an. Ein 800 mm Objektiv mit einer Blende 6.3. Ja, das bringt Sony, glaube ich, irgendwann mal raus und soll 15.000 € kosten. Und Nikon hat, glaube ich, auch schon eins. Also könnt ihr gerne mal schauen, was ein 800-6.3 eigentlich kostet. Das hier liegt, glaube ich, so bei 1.700 €. Das ist halt die Stärke von MFT. Super leicht, ja, hier vorne so eine Streulichtblende, die ausfährt. Wir können den Zoom-Ring locken und es ist jetzt auch Telekonverter tauglich. Das heißt, wir können hier mit dem Zweifach-Telekonverter, der ja meistens nicht so scharf ist, also durch die Bank bei allen Herstellern, würde ich davon abraten, nehmt lieber nur den 1,4-fachen. Der Zweifach schluckt euch sowieso viel zu viel Licht. Ist es dann natürlich dementsprechend noch erweiterbar. Dann hat es hier den Fokus-Limiter und einen Stabilisator, der auch mit dem Stabilisator in der G9 Mark II zusammenarbeitet. Ich zeige euch gleich die Fotos, die ich damit aufgenommen habe und was ich daran gut und schlecht finde. Wir haben jetzt hier einen MFT-Sensor drin, immer schon gewesen. MFT natürlich, die G-Reihe von Panasonic, aber jetzt erstmalig mit 25 Megapixeln. Das kennen wir schon so aus der GH6 und das ist natürlich nötig, wenn wir irgendwie mit höherer Auflösung filmen möchten. Die GH6 ist ja sehr videolastig von der Ausstattung und das hier ist jetzt ein
richtiger Hybrid, denn im Grunde kann er nahezu das Gleiche von der GH6. Die wenigsten von euch werden hier irgendwo bei den Videocodecs was vermissen oder bei der externen Ausgabe, weil es halt einfach auch die wenigsten machen oder brauchen. Ja. Dementsprechend auch neu hier der Phasenautofokus. Ja. Panasonic hat ja nach wie vor sehr gerne den Kontrast-AF hauptsächlich verwendet. Jetzt eben in der Vollformat S5 Mark II, aber jetzt hier auch in der G9 II der Phasenautofokus. Mit knapp 780 Feldern, glaube ich, waren es auf nahezu der kompletten Sensorfläche verteilt. Das klingt schon mal sehr vielversprechend. Wir haben hier 10 Bilder pro Sekunde mit dem mechanischen Verschluss, der natürlich physikalisch hier irgendwo begrenzt ist. Ja. Und jetzt kommt eins der Highlights. Wir haben hier 60 Bilder pro Sekunde mit kontinuierlichem Autofokus und das auch in RAW. Ja, und dann haben wir 75 Bilder in der Sekunde, wenn ihr es euch leisten könnt, mit dem Single AF zu arbeiten. Also ihr habt zum Beispiel den Ast, wo der Eisvogel drauf landet, schon fokussiert mit dem AFS oder im manuellen Fokus. Dann könnt ihr 75 Bilder pro Sekunde auf die Karte schießen. Und ich sage immer wieder, der Appell an die Hersteller, hört auf damit, bitte bringt demnächst keine Kamera, die 100 oder 150 kann. Wobei es den Vorteil natürlich hat, dass wenn die Kameras das können und so schnell sind, dann haben wir natürlich auch wieder eine coole Zeitlupenfunktion bei Video. Denn wenn die Kameras so hochgerüstet sind von der Peripherie, dass sie das können, dann können sie meistens auch sehr viele Frames pro Sekunde im Video. Aber fürs Fotografieren, sage ich mal, ist alles ab 30 Bilder pro Sekunde, naja. Ne? Ich habe sehr viel mit den 60 gearbeitet und die Stärken und Schwächen sehen wir gleich. Das Ganze geht natürlich auch, und das ist eine Stärke von Panasonic, mit dem sogenannten Pre-Burst. Das heißt, ihr könnt 60 oder 20 Bilder pro Sekunde, bevor das Ereignis eintritt, aufnehmen. Das heißt, die Kamera schreibt kontinuierlich 60 Bilder in den Puffer und wenn ihr dann den Auslöser drückt, schreibt sie alle Bilder, die 1,5 Sekunden vor dem Ereignis aufgeschrieben wurden, werden dann auf die Karte geschrieben. Ja, das ist natürlich praktisch, wenn ihr den abfliegenden Vogel zum Beispiel fotografieren wollt und der fliegt los und ihr drückt durch, dann ist er schon weg. Das ist natürlich dann zu spät und dementsprechend ist Pre-Burst sehr wichtig. Die Kamera hat den Moment auf jeden Fall schon gespeichert und ihr müsst ihn dann nur noch aktivieren, dass er auch gespeichert wird. Wir haben auf der Seite hier zwei UHS 2 SD-Karten, also keine Dualschächte mit CF Express. Das bedeutet natürlich auch, dass dieser hohe All-Intra-Codec fürs Filmen nur über den USB-C auf eine externe SSD geschrieben werden kann, weil natürlich die UHS 2-Karten da so ein bisschen hinterherhinken, aber den verwende nicht mehr ich und ich filme hauptsächlich. Ja. Also ich filme mehr, als ich fotografiere und auch ich verwende nicht den All-Intra-Codec, ja, und ich filme auch nicht den RAW, auch wenn ich es mal ausprobiert habe, aber das sind einfach Datenraten, die sind völlig unrealistisch und für die wenigsten wirklich nötig. Dementsprechend gut zu wissen, dass es über USB-C ausschleifbar ist, aber alle anderen Codecs, die auf die UHS 2 schnell genug zu schreiben sind, können wir da natürlich auch machen. Das bedeutet 4K 120p in 420 10-Bit, allerdings nur leider im H265 MOV-Container, nicht im MP4. Und das ist wieder ein bisschen, sage ich ja, schade, dass das MP4 nicht kann bei Panasonic, denn im MOV H265 arbeitet sich's halt schlecht. Also da braucht ihr schon einen richtigen Raketenrechner. Ich habe einen Raketenrechner und selbst der ruckelt da noch. Also das ist ein bisschen schade, aber es ist jedenfalls an Bord. 4K 120p kann das Teil. Dann natürlich alle Abstufungen runterwärts, UHD 3840 x 2061, auch in 60 Bilder pro Sekunde. Und das besondere Highlight, und das erwähnt wirklich niemand, ich habe echt keinen gefunden, der das wirklich mal ausspricht, diese Kamera kann bis zu 300 Bilder mit Full HD. Ich habe es ausprobiert. Und wie das aussieht, seht ihr hier zum Beispiel.
Und das ist wirklich ein Highlight, denn wer da so ein bisschen im Thema ist und eine Highspeed-Kamera sucht, die 500 oder 1000 Bilder pro Sekunde in Full HD leistet, da müsst ihr mindestens das günstigste Modell, 7.000 €, ein kanadischer Hersteller. Wenn ihr 1000 Bilder Full HD wollt, also wirklich natives Full HD Bild ohne Tricks, zahlt ihr da 7.000, 8.000 €. Und nach oben gibt es da überhaupt keine Grenzen. Also ihr seid da ganz schnell bei 20.000 € bei den deutschen Herstellern von Highspeed-Kameras. Und die sind wirklich kompliziert, da müsst ihr dann ein spezielles Kabel anschließen, in den Laptop direkt einspeisen, pipapo. Also mal eben den Kolibri an der Blüte filmen ist damit nicht so einfach. Und da muss ich einfach sagen, Panasonic bietet hier mit der G9 II, ich glaube, das kann nicht mal die GH6, 300 Bilder, natürlich nur in S und Q, das heißt mit manuellem Fokus, ohne Ton, aber immerhin, ja, ihr könnt den Kolibri damit super einfrieren, die Amsel, die irgendwo drauf hüpft, könnt ihr in der Luft festnageln und das ist schon wirklich erwähnenswert, weil das kostet richtig Geld, wenn ihr eine Kamera wollt, die jenseits von 300, 500, 1000 Bilder Full HD kann ja die auch nicht, aber dafür ist ja die auch nicht teuer. Ich meine, die hat einen normalen Straßenpreis und wir können damit 300 Bilder Full HD erreichen. Und das ist schon richtig, richtig gut. Und da würde ich mir auch wünschen, dass Panasonic da unbedingt dran bleibt. Ich würde mich freuen, wenn ihr irgendwann mal eine Kamera rausbringt, die Full HD 500 Bilder oder vielleicht sogar 800 Bilder schafft und das zu einem verträglichen Straßenpreis. Das ist natürlich so, es hat niemand erwähnt. Ja, das ist so das Feedback für Panasonic, dass sie sagen, na gut, es interessiert eh keinen, diese Highspeed-Funktion, aber das muss unbedingt mal erwähnt werden, weil, wie gesagt, wenn ihr da eine Highspeed-Kamera wollt mit Full HD, das geht sehr schnell ins Geld und 300 Bilder ist besser als nichts und ist das Top-Ergebnis auf dem Markt. Ich kenne keine Kamera, die 300 Bilder bei nativem Full HD und das mit 10-Bit übrigens abbildet. Was auch total interessant ist, die Kamera kann 5,8K Video mit 30 Bildern pro Sekunde und wenn ihr da so ein bisschen zurückgeht auf 5,7K, ist ja immer noch viel besser als Full HD. Wir können noch digital reinkroppen, ausgeben wollen wir das eh nicht in diesem Maße, also mehr wie 4K ist in längerer Zeit schon nicht interessant. Wir wollen das nicht so ausgeben, aber wir können da ein bisschen kroppen. 5,7K, 60 Bilder pro Sekunde, also 5,8K, 30 Bilder, 5,7K, 60 Bilder pro Sekunde. Das finde ich auch ziemlich gut. Aber machen wir weiter. Was kann die Kamera denn noch für Fotografen bieten? Das ist ja scheinbar eine reinrassige Hybridkamera zwischen Hochperformance-Videofunktionen, aber auch Fotofunktionen. Also was kann sie den Fotografen noch bieten? Da wäre zum Beispiel die neue Motiverkennung. Die Kamera erkennt jetzt Menschen, Menschenaugen, aber auch Tiere, Tieraugen, auch Vögel, Vogelaugen habe ich mit diesem Animal Focus sehr gut getroffen. Was sie zudem erkennt, sind Autos und Motorräder. Achtung, Autos und Motorräder bedeutet aber jetzt auch im Umkehrschluss derzeit keine Zugerkennung, keine Flugzeugerkennung. Das finde ich sowieso schwachsinnig, aber haben halt manche. Also das kann ich mit dem Trackingfeld auch einfrieren, da brauche ich keine Erkennung. Aber was schmerzlich ist, muss ich sagen, und das ist so ein kleiner Verrat an das Makroklientel von Panasonic, ja, von MFT generell muss man ja sagen, ist keine Insektenerkennung. Und ich habe einen Schmetterling fotografiert, da gehen wir jetzt gleich nochmal drauf ein, aber vorneweg schon mal, ich hätte mich gefreut, wenn wir hier eine Insektenerkennung drin gehabt hätten. Außerdem können wir in die Kamera unsere eigenen LUTs laden. Das heißt, wir können in der Kamera direkt unser Farbprofil mit abspeichern. Das hat Panasonic angefangen, auch bei der S5 und ich finde das nett. Aber ich brauche es nicht. Ich weiß nicht, wie es euch da geht. Also ich finde, ihr könnt es gerne mal in die Kommentare schreiben, wie ihr damit umgeht, ob ihr das praktisch findet. Ich selber bin halt jemand, ich bearbeite sie sowieso danach in Lightroom gerne und ich muss die nicht fertig haben. Aber für jemanden, sag ich mal, der JPEG fotografiert und der direkt out of cam ein schönes Bild haben will, was er sofort teilen kann, für den sind die LUTs natürlich schon interessant. Okay, doch wie hat die Kamera jetzt abgeschnitten? Bei meinem Test hier eben unterwegs mit diesem Modell. Wir gehen direkt rein und natürlich stellen wir uns zuerst die Frage, was ist denn eigentlich mit dem 25 Megapixel Sensor MFT? Ist das nicht ein bisschen viel? Also vom Gefühl her würde ich sofort sagen, ja, ist ein bisschen viel. Also ich sag mal, es gibt ja auch APS-C-Kameras wie die Canon R7, die macht 33 Megapixel, glaube ich, 32, 33 Megapixel. Das ist okay, wenn wir viel Licht haben.
Ansonsten vom Gefühl her rauscht es dann schon so ein bisschen. Ich habe hier den Eindruck, ich habe sehr viel mit JPEG fotografiert, mit der Panasonic, da werden die Details so ein bisschen gematscht. Kommt jetzt vielleicht aber auch darauf an, wie ihr die Rauschreduzierung eingestellt habt. Ihr seht jedenfalls ein toller Dynamikumfang hier von den Lichtern bis in die Tiefen hinein. Allerdings dann hier nach wie vor hier an den Linien und an den Fenstern meiner Meinung nach so ein bisschen Detailverlust. Hier, die Fotorallye hat ja hier an der Ebersburg stattgefunden, an der Ruine. Und da habe ich jetzt mal mein Lightroom Preset Moody Brown draufgeschmissen. Die meisten lachen darüber immer schon, weil ich immer Moody Brown nehme, aber ich finde das einfach so schön. Und ja, es sieht ja einfach toll aus. Aber auch hier muss ich sagen, wenn wir uns die Details mal anschauen. Ich meine, das Bild ist komplett scharf und es wurde auch richtig aufgenommen. Eine Hundertstel Verschlusszeit mit maximalen Stabilisator. Also verwackelt ist es mit Sicherheit nicht. Und trotzdem muss ich sagen, die Details, naja, ne, also würde ich mir jetzt ein bisschen schärfer wünschen. Auch hier diese Blätter, ja, muss ich sagen. Also ich weiß nicht, ob ihr das seht. Ich gehe mal auf 400% für die Smartphone-User. Also hier hätte ich mir so ein bisschen mehr Auflösung gewünscht. Das kann jetzt aber auch am MFT-Sensor liegen, das Vollformat hier einfach ein bisschen detailfreudiger ist. Also hier auch an dem Bild, das ist ein HDR, da sehen wir auch, die Schärfe liegt irgendwo hier am Geländer. Also hier in dem Bereich, also der Turm da hinten ist leicht unscharf, die Schärfe liegt hier vorne. Aber wenn wir dann hier mal gucken, gerade das Efeu oder so, da muss ich sagen, fehlt mir so ein bisschen, ne? Also wie gesagt, das kann jetzt am JPEG liegen, dass das ein bisschen von der Rauschreduzierung so ein bisschen noch nicht so ausgereift ist oder ein bisschen so hochgestellt war. Ich habe halt Standardeinstellungen gelassen, aber ich finde jetzt, es ist nicht schlecht, aber es, naja, ich weiß nicht, da bräuchte ich jetzt den Vergleich. Die GH6 wird wahrscheinlich das gleiche so aufgelöst haben, vermute ich mal. Auch das Farbrauschen hier an diesem Detail seht ihr relativ deutlich. Also obwohl das ein JPEG ist, was relativ clean und gut bearbeitet schon aus der Kamera rausfallen sollte, finde ich für meinen Geschmack für eine ISO 160, also fast nichts, ist das Farbrauschen hier deutlich zu sehen. Also bin ich jetzt nicht so begeistert davon, muss ich sagen. Ansonsten, wenn ihr normale Bilder macht, wie hier zum Beispiel mit dem 50-100 unterwegs gewesen, beziehungsweise 50-200 heißt es ja, da seht ihr einfach, das ist eine super scharfe Geschichte hier mit ISO 100. Also es kommt auch so ein bisschen aufs Motiv an, wo das dann auffällt und wo nicht. Hier beim Sonnenblumenfeld, muss ich sagen, bin ich sehr zufrieden. Schaut euch hier diese super scharfe Sonnenblume an. Da kann man wirklich überhaupt nicht meckern. Hier mit einer ISO 320 wirklich knacke scharf. Lustig war übrigens der Stabilisator. Die MFT-Modelle haben ja den Vorteil, dass, weil der Sensor so klein ist, haben sie natürlich mehr Platz, den ordentlich zu stabilisieren. Im Gehäuse, aber auch in Verbindung mit dem Objektiv. Und Panasonic verspricht hier bei der G9 Mark II bis zu 8 Stufen. Und das ist jede Menge. Und ich muss wirklich sagen, es hat irrsinnig Spaß gemacht. Das ist natürlich auch eine Stärke der MFT-Modelle, dass wir hier so lange Verschlusszeiten realisieren können. Denn hätte ich jetzt hier korrekt nach dem Kehrwert gehandelt, dann hätte ich jetzt hier eine 400stel mindestens einstellen müssen, damit das Bild scharf ist. Natürlich schaffen wir meistens, wenn wir es ruhig halten, aus der Hand noch ein bisschen länger. Aber hier habe ich eine 60stel eingestellt. Ja? Und eine 60stel war hier so die Grenze für mich, wo ich es noch ruhig halten konnte. Ich habe zwar erst gedacht, eine 30stel funktioniert auch, aber wenn wir hier uns das 30stel Bild anschauen, dann wird das schon unscharf. Aber lasst euch das mal auf der Zunge zergehen. Ich habe 400 mm hier mit diesem Objektiv aus der Hand mit einer 60stel fotografiert. Und das ist schon sehr beeindruckend und das ist natürlich auch eine der Stärken der Kamera. Aber der Stabilisator hat nicht nur Vorteile, darauf kommen wir gleich zu sprechen. Es ist auf jeden Fall sehr beeindruckend, wenn wir die Kamera so halten und dieses typische Shaken haben oder Handzittern. Das wird super rausgebügelt, da merkt ihr nichts. Ja, das ist wirklich toll, damit zu fotografieren. Und dementsprechend, das ist ja jetzt die Stärke wieder von MFT. Die MFT-User, die sagen, hey klar, ihr mit eurem blöden Vollformat habt vielleicht ein tolleres Sensorrauschen und ihr könnt mit der ISO höher, aber wir müssen mit der ISO gar nicht höher, weil wir eben das bis zu einer 60stel aus der Hand halten können. Stimmt natürlich nur
Indirekt, weil wenn die MFT-User ein schnelles Motiv haben, dann können sie auch keine 60stel mehr einstellen. Da geht es dann doch ins ISO-Rauschen. Aber ansonsten ist das richtig. Wenn ich was Ruhiges fotografiere, Architektur, Landschaft oder der Vogel, der still auf dem Ast sitzt, das kann auch mal ein Eisvogel sein, der sich nicht bewegt, dann könnt ihr da halt eine 60stel mit 400 mm halten. Bildwinkel 400 mm. Und das ist schon richtig heftig und dementsprechend niedrig könnt ihr die ISO dann halt auch lassen. Hier die Blaumeise, da seht ihr jetzt hier bei ISO 800, das ist für MFT schon eine leicht angehobene ISO. Wunderbare Details, es ist super scharf geworden und ihr seht hier auch auf dem Füßchen, wie super scharf das ist und was für tolle Details wir in den Federn haben. Aber das ist ein Motiv bei Sonnenschein. Anders sieht es aus, wenn wir etwas im Schatten fotografieren. Wie zum Beispiel diese Gebirgsstelze, die heißt nicht, weil sie in den Gebirgen lebt, sondern die ist auch am Wasser häufig zu finden. Und da muss man echt sagen, da matscht jetzt alles komplett weg. Wir haben nur eine ISO 1250 eingestellt, also noch moderat für MFT. Und wir haben hier, naja, also die Blaumeise mit ISO 800 dagegen ist um einiges deutlicher. Ja, und das ist halt auch der Unterschied, wenn wir etwas im Dunkeln fotografieren mit einer hohen ISO oder im Hellen. Da gibt es einen riesigen Unterschied in den Details. Das ist bei jeder Kamera so, aber hier bei der G9 merken wir es halt auch sehr deutlich. Und sie kann da definitiv nicht zaubern. Auch hier der Eisvogel, das ist jetzt alles mit dem 800 mm sozusagen entstanden, also mit dem 100-400 x 2 800 mm aus der Hand hier mit einer 500stel gehalten. Und hier seht ihr bei einer ISO 3200, ja, der Vogel ist gut zu sehen, aber es ist halt, naja, ne? Also es könnten so ein paar mehr Details da sein, aber ich denke, das ist jetzt eher MFT-typisch und nichts, was wir jetzt speziell der G9 II hier ankreiden können. Wie sieht es jetzt aus mit der Insektenerkennung? Ich zeige euch mal hier das Display kurz, so sieht das aus, wenn ihr einen Schmetterling seht. Also ich habe jetzt die Kamera auf Animal gestellt, weil ich habe ja keine Insekten nochmal dezidiert, also habe ich es auf Animal gestellt. Und da ist es so, dass der Schmetterling erkannt wird als Tier oder er bekommt einen Rahmen, aber dieser Rahmen ist halt extrem grob. Er wird nicht Richtung Kopf oder Auge weiter verbessert, so wie man das zum Beispiel bei Fuji oder bei Sony jetzt haben, oder bei Canon, dass der Fokusrahmen auch bei Insekten eben den Kopf sucht. Das ist ja sehr, sehr wichtig, weil wir sehr wenig Schärfentiefe haben. Und das führt natürlich dann dazu, dass wir sehr gute Fotos haben, wie zum Beispiel das hier. Ja, das ist super toll geworden, aber der Trick liegt halt auch dann darin, dass wir halt einfach oft durchdrücken, um mehr Ausbeute zu haben. Ihr seht, das ist unscharf, also da ist nur der vordere Fühler scharf. Man merkt, die Kamera weiß eigentlich gar nicht, auf was sie so richtig scharf stellen soll. Der Rahmen ist zwar drauf, aber sie nimmt hier den vorderen Flügel und den Fühler und ein Stück von der Mauer, weil das halt in der schärfen Ebene liegt. Und hier auch wieder vordere Fühler und hier ist dann wieder eins daneben, da ist der hintere Teil des Schmetterlings scharf. Klar, weil die Schärfentiefe ist extrem gering und da haben wir halt einfach das Problem, wenn dann keine Intelligenz in der Kamera sagt, hey, pass auf, du musst hier einen Kopf finden, so wie es zum Beispiel hier wunderbar gelungen ist. Ja, also ihr seht auch so, wir erreichen auch so tolle Fotos, aber es ist halt nicht ganz so elegant, weil wir oft durchdrücken müssen und dann aussortieren müssen und sagen, okay, ein paar sind auf jeden Fall dabei. Und so funktioniert das jetzt ohne die Insektenerkennung. Okay, gehen wir weiter. Ich habe einen Bussard, einen außergewöhnlich hellen Bussard. Ich habe dreimal hinschauen müssen und habe mir dann noch vom Fachmann erklären lassen müssen, dass es wirklich ein Bussard ist. Eine ganz spannende Situation. Und zwar fliegt da eine Krähe an, die ihn da irgendwie attackiert. Also gerade diese Greifvögel oder Aasfresser sind ja sehr rivalisierend untereinander und wenn da irgendwie so ein Greifvogel, das sind ja eh die gehassten Vögel, also wenn ein kleinerer Vogel einen Greifvogel sieht, greift er auch immer sofort an. So auch die Krähe hier, die hat das gar nicht haben wollen, dass hier der Bussard sitzt und die hat dann immer so Scheinangriffe geflogen und das war natürlich super spektakulär zu fotografieren. Und das habe ich dann eben mit den 60 Bildern pro Sekunde fotografiert. Und 60 Bilder pro Sekunde bedeutet, ihr könnt daraus ein Video machen in voller Auflösung und könnt das noch in halber Zeit abspielen. Ja? Also wenn euer Videoprojekt 30p hat, dann bedeutet das, ihr könnt diese Szene in halber Zeitlupe abspielen und das ist schon sehr beeindruckend jetzt hier in der Zeitlupe. Aber ich wollte euch mal was Besonderes zeigen und zwar der Autofokus, der ist am
flackern. Das heißt, trotz des Phasenautofokuses ist es so, dass wenn ihr durchdrückt, dass ihr so ein bisschen so ein Atmen habt, so ein ganz schnelles, vibrierendes. Und das kenne ich nicht nur von Panasonic so, das kenne ich auch von Canon und Sony so. Das ist ein Stück weit normal. Also wenn wir so einen aggressiven, konzentrierten AF-Anliegen haben, der dann auch noch zu kämpfen hat mit einem relativ kleinen Motiv und einer hohen Brennweite, dann ist das schon so, dass wenn wir 10 Bilder machen, dass davon nur 4 super scharf sind und die anderen 6 sind so ein Tacken daneben, also so einen Millimeter vor und zurück. Und das seht ihr hier auch ganz gut. Das hier ist jetzt zum Beispiel unschärfer. Ich gehe mal für euch ein bisschen größer am Auge. Das ist jetzt unschärfer als das zum Beispiel, obwohl das nur ein Bruchteil von einer Sekunde auseinander liegt. Und auch das ist wieder unschärfer als das. Also das ist erstmal etwas Normales, was aber zugegebenermaßen bei der G9 schon relativ häufig zu spüren ist. Also könnte ein bisschen weniger sein. Und jetzt seht ihr hier im Verlauf der Sequenz übrigens auch schön zu sehen, wie der Bussard sich hier schützt vor dem Angriff, indem auch seine Nickhaut vom Auge gleich zuklappt. Ja, also wie beim Menschen zwinkert er dann natürlich, weil er irgendwie Angst hat, er kriegt was ins Auge. So, und ihr seht hier, jetzt beginnt der Fokus Blödsinn zu machen. Und es ist dieselbe Sequenz. Es ist jetzt nicht so, dass ich wieder runter bin, wieder drauf, sondern es ist dieselbe Sequenz. Ich habe ihn fokussiert. Erstaunlich gut hat die Kamera diesen Bussard, obwohl der so gut abgetarnt ist vor diesen Bäumen, hat die Kamera den teilweise noch früher eingerahmt, als ich ihn im Sucher erkannt hätte. Also ihr guckt ja da durch, ihr seht den Vogel da sitzen. Gut, dann zielt ihr mit 800 mm in die Pampa und dann ist es so, dass ihr erstmal denkt, Mist, wo war er denn? Ja, und wenn wir dann kein Punktvisier haben, dann müssen wir kurz zurückzoomen und wieder vorzoomen und dann finden wir den. Aber das musste ich gar nicht, weil die Panasonic hat mir sofort ein gelbes Rähmchen rumgemacht. Das heißt, vor diesem schwierigen Hintergrund hat die den Bussard sofort erkannt. Ja, so, dann starte ich also mein Serienfeuer und dann passiert hier diese crazy Show. Und zwar mittendrin haut der Fokus einfach ab. Vielleicht in der entscheidenden Situation hier, wo die Schärfe sitzen müsste, haut der Fokus ab. Wohin, weiß ich nicht. Ja, und jetzt erholt er sich wieder und diese Bilder, ab hier ist es wieder super scharf. Ein schönes Bild übrigens. Hier die Krähe, wie sie den Schnabel offen hat. Und er, wie er hier so guckt, finde ich sehr schön. Vielleicht seht ihr das demnächst auch mal auf Instagram von mir. So, und jetzt läuft die Sequenz aber weiter und ihr seht, jetzt macht der Fokus, was er will. Jetzt pumpt er auf einmal voll nach hinten auf den Baum. Es gibt eigentlich gar keinen Grund, weil der Bussard war eingerahmt. Und das ist ein bisschen durchwachsen. Also ihr seht jetzt hier mehrere Bilder. Das spielt sich im Bruchteil von einer Sekunde ab, müsst ihr auch dazu sagen. Ne? Aber es ist halt, wo ihr sagt, gut, ich habe jetzt 60 Bilder eingestellt, aber was hat es mir eigentlich genau gebracht? Weil der kontinuierliche Fokus macht in diesen 60 Bildern nicht seine saubere Arbeit, sondern er macht nur, sagen wir, 1/3 so gut seine Arbeit. Also könnte ich den Serienbildmodus in dem Fall auch runterstellen. Anders ist das natürlich, wenn ihr MF habt und habt den Ast fest eingerichtet, dann ist natürlich alles scharf, was in dieser schärfen Ebene dann passiert. Hier auch ganz lustig, die Krähe sitzt jetzt oben und jetzt denkt der Bussard, jetzt gehe ich mal in die Offensive und dann springt er nach oben. Und ihr seht, zwischen dem Bild und dem Bild ist habe ich nur kurz den Auslöser losgelassen, sofort wieder drauf. Und es ist leider nicht scharf. Und an der Zeit liegt es nicht. Eine 2000stel hätte diese Bewegung durchaus einfrieren können. Es liegt leicht davor, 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 davor. Immer weiter davor. So, dann springt er irgendwann wieder runter und dann sitzt der Fokus wieder. Also ihr seht, wir können damit tolle Fotos machen. Es ist auch hier einiges zu holen. Wir haben super scharfe Bilder. Aber ihr seht halt auch, dass der Fokus, und ich finde es trotzdem beeindruckend, wie viele Bilder das hier sind und wie schön wir diese Serie eben verfolgen können. Aber ihr seht halt, dass der Fokus atmet. Und er atmet manchmal ein bisschen zu viel. Hier übrigens auch lustig, die Krähe kommt nochmal angeflogen und der Bussard wackelt dann nur so mit seinen Flügeln, um sie irgendwie zu beeindrucken. Also er macht die gar nicht, er fliegt gar nicht weg, er macht gar keine Anstalten, er hat eigentlich gar keine Angst vor ihr. Und hier ist es scharf, aber man sieht halt auch, naja, ne, also da ist ein schöner Treffer, weil die Krähe genau in die Schärfenebene reinfliegt. Aber dann hier, wo es so entscheidend wird,
Ja, doch, kann man nicht meckern. Also das finde ich schon ziemlich gut geworden. Also hier hat der Fokus schon seinen Job gemacht. Da hat er schon auch was zu tun gehabt. Und da haben wir halt auch nicht so diese Punktvisualisierungszone mit dem Auge, wo wir sagen, oh, das ist ein bisschen schärfer, ein bisschen weniger scharf, weil er flattert eh so durcheinander. Und hier zum Beispiel, das ist nicht so super scharf geworden, das letzte. Also da ist es halt so, dass der Fokus so ein bisschen atmet. Trotzdem sind tolle Fotos damit gelungen. Hier wieder mit dem 100-400. Und da zahlt sich natürlich auch die erhöhte Schärfentiefe bei MFT aus, dass wir auch mal so eine Sequenz relativ scharf dann drin haben. Hier mit dem Blässhuhn, was hier Anlauf nimmt auf dem Wasser. Das sieht schon sehr cool aus und das hat auch sehr, sehr gut funktioniert hier mit einer 2000. Und das ist auch scharf, das hat gut funktioniert. Das war weniger kritisch hier in dem Moment. So, anders ist es natürlich dann auch beim Eisvogel gewesen, wenn der dann abgesprungen ist vom Ast. Ist es mir leider in keiner Situation so richtig gelungen, ihn super scharf zu erwischen, außer er war natürlich still im Gezweig gesessen, dann war das wieder leichter, da war er in der Morgensonne so ein bisschen, aber auch hier, ja, mit einer ISO 1000 nehmen da die Details schon leicht ab, hier bei 400% und hier bei 100%, trotzdem schöne Erinnerung, schönes Foto geworden. Aber immer dann, wenn der Eisvogel plötzlich dann eben abspringt, dann hat die Kamera halt auch schlagartig den Fokus verloren und er tauchte dann halt ins Nirgendwo ab und war dann auch nicht mehr zu retten. Und auch hier die Flugszene über dem Wasser, die hätte durchaus scharf sein können. Wir haben hier einen homogenen Hintergrund, von daher ein bisschen schade, dass das nicht geklappt hat. Ja. Dazu sage ich dann in meinem Fazit noch mal ein Stück weit was. Unproblematisch waren natürlich vom Fokus immer Motive, die an einem Punkt gesessen sind, wie zum Beispiel hier der Falke. Und das ist wirklich schön, auch der Milan, da haben wir wieder das gleiche, Rot-Milan hier im Flug und da ist wieder das gleiche Szenario, naja, ne? Also der Fokus, hier ist er scharf und dann merkt man halt, zack, trotz der 1600stel an der Stelle hier, läuft er einfach immer wieder so ein bisschen neben raus. Hier, das ist wieder scharf und da wird er wieder matschig, da wird er wieder scharf. Also es ist immer so ein Atmen, was jetzt nicht komplett neu ist. Das kenne ich auch von anderen Kameras. Aber hier kommt es mir so ein bisschen too much vor. Also ein bisschen weniger wäre schöner gewesen. Videofilmen hat sehr viel Spaß gemacht. Ich habe die komplette Fotorallye, also das Finale der Fotorallye, ich weiß nicht, ob ihr es schon gesehen habt oder ob ich es demnächst hochlade, habe ich damit gefilmt. Und auch hier ist es sehr gut gegangen. Also ich würde sagen, 80% der Filmerei war problemlos. Wir können ein tolles, flaches Farbprofil einstellen für viel Dynamik. Und ich hatte lediglich manchmal das Gefühl, dass er so ein bisschen häufig die Menschen verloren hat. Also in Interviewsituationen habe ich es ab und zu erlebt, dass dann der Fokus nicht 100%ig gesessen hat und ich ihn dann so ein bisschen animieren musste, indem ich ihn immer wieder so angetippt habe. Aber ansonsten, ich sage mal, zu 80% war das Film unproblematisch. Aber jetzt kommen wir nochmal zum Stabilisator. Der Stabilisator, der ist toll, aber er ersetzt nach wie vor kein Gimbal beim Filmen. Es ist so, wenn ihr jetzt die Kamera so stillhaltet und lauft nach vorne, dann ist das schon ein ziemlich cooles Gleiten. Fast schon so, als wäre die Kamera auf einer Gleitschiene oder auf einem Gimbal montiert. Aber das Problem ist nach wie vor, wenn ihr etwas umrundet, dann haut das überhaupt nicht mehr hin. Ja? Oder wenn ihr aus einer stillen Position plötzlich irgendwo hinschwenkt, dann weiß der Stabi nicht so recht, was ihr von ihm wollt. Vielleicht habe ich ihn auch nicht perfekt eingestellt gehabt, aber es ist natürlich auch ein bisschen fummelig für diese Videosituation, dann extra wieder alles umzustellen. Also es ist so, er stabilisiert das Zittern perfekt raus, aber in dem Moment, wo ich natürlich weg will, weiß ja der Stabi erstmal gar nicht, dass ich schwenke und denkt, er muss noch was stabilisieren. Dann irgendwann kapiert er, ach so, derjenige schwenkt ja und dann gibt es einen Ruck. Und dieses Rucken sieht man immer wieder bei Seitwärtsbewegungen. Also wenn ich zum Beispiel etwas umrunden will, das funktioniert nach wie vor nicht so wie auf dem Kran oder auf dem Gimbal und das sollte man sich halt auch nicht vormachen. Das heißt, der Stabilisator ist zwar toll mit seinen 8 Stufen, aber nach wie vor nicht unbedingt besser oder intelligenter, als wir das nicht ohnehin bisher schon so gehabt hätten. Das heißt, wenn ich irgendwo hinschwenke oder Dinge umrunde, dann zuckt er irgendwo rum und versucht, das wieder einzufrieren und dann ist es nicht so ganz weich, wie man das vielleicht machen könnte. Ich bin ja da auch kein Ingenieur, der das erfindet. Vielleicht gibt es da momentan einfach auch keinen besseren Weg, aber da muss ich sagen, das ist noch ein bisschen schwierig, wenn wir hier die normale Achse verlassen. Kommen wir noch zu weiteren Highlights und zu dem, was ich absolut stark finde, bevor ich euch
die Nachteile und meine Kritik noch über dieses Modell sage. Also, ich habe hier eine grundsolide Kamera, die wahnsinnig vieles gut macht. Zum Beispiel auch gerade diese 300 Bilder pro Sekunde möchte ich da nochmal hervorheben. Wir können hier Full HD mit 10 Bit im S&Q-Modus 300 Bilder pro Sekunde filmen. Außerdem finde ich ganz, ganz stark, dass die Kamera ganz vieles an Bord hat, wo sie vielleicht die ein oder andere Autofokus-Schwäche wieder wettmacht. Zum Beispiel Live Composite. Das ist gerade für Leute, die mit Taschenlampen in Bildern umhermalen, natürlich perfekt, weil dann können sie live zuschauen im Monitor, wie das Bild entsteht und können noch hier einen Pinselstrich machen und da. Dann kann die Kamera natürlich Stop Motion. Wir haben natürlich Zeitraffer an Bord. Wir haben den High-Resolution-Modus an Bord und können bis zu 100 Megapixel Fotos machen. Wir haben einen Nachtsicht-Modus an Bord, das heißt kein Nachtsicht-Modus, sondern das Display schwenkt auf Rot, wenn ihr nachts unterwegs seid und macht Sternenfotografie. Können wir jetzt darüber streiten, ob das mit MFT so gut geht oder nicht, aber ich denke, da kriegt man schon ganz akzeptable Ergebnisse zusammen, aber ihr könnt jedenfalls, genauso wie bei der Vollformat S5, das Display auf Rot umschalten. Das finde ich sehr positiv und das würde ich mir bei anderen Kameras auch wünschen. Ihr habt den Pre-Burst an Bord, dass das Objekt wegfliegt und alles davor wurde gespeichert, und ihr habt Focus Stacking an Bord. Auch der Stabilisator mit seinen 8 Stufen hat mir durchweg gut gefallen. Also die Kamera ist bis unter das Dach ausgestattet mit Funktionen und das macht sie auch so stark. Aber kommen wir zu den Nachteilen. Wo sehe ich denn noch ein bisschen Nachbesserungsbedarf? Also, was mir nicht so gefallen hat, sind diese Gummiklappen. Die kennt man zwar schon so, aber sie sind ein bisschen fummelig und sie fallen auch immer wieder zu. Da kenne ich von anderen Herstellern so ein schönes Türchen, was auch stehen bleibt. Das finde ich einen Tacken eleganter. Ist jetzt kein kritischer Punkt, kein riesiger Punkt, aber ist ein bisschen ja. Ne? Also ihr seht schon, bis ich die mit meinen kurzen Fingernägeln überhaupt rausbringe, da geht's schon los. Ne? Und dann fallen sie auch immer wieder zu. Wenn die Kamera so montiert ist, dann fällt die Klappe halt auch immer wieder zu. Wenn man was reinstecken will, muss man sie mit 2 Fingern aufhalten. Und so, das könnte man vielleicht noch ein bisschen verbessern. Dass der Stabilisator beim Filmen noch nicht intelligent genug ist, habe ich gerade angesprochen. Aber jetzt kommen wir eigentlich noch zu einem Kritikpunkt, den ich noch ein bisschen ausführen wollte. Und zwar die fehlende Autofokus-Erkennung. Denn damit verrät man so ein Stück weit die MFT-Makro-Fans. Warum ist im MFT-Sektor Makro so interessant? Einmal durch den Crop-Faktor haben wir beim 2:1 Makroobjektiv machen wir halt ein 4:1 draus. Ja? Und dann ist MFT der einzige Sektor, wo wir Objektive vorfinden, die bei 2:1 noch einen Autofokus haben, was unglaublich interessant ist für Focus Stacking. Und Focus Stacking kann die Kamera ja. Und da sage ich, wäre vielleicht interessant gewesen oder als Anregung, wenn man hier gerade für diesen Mikrobereich, also schon ein bisschen mehr als Makro, den Leuten was anbieten würde, wie zum Beispiel eine Kopferkennung oder eine Fühlererkennung für Schmetterlinge und Käfer. Denn bei Fühlererkennung ist ja das Spannende, er erkennt den äußersten Punkt des Fühlers, ist ja gar nicht schwer, das hat er ja sowieso gemacht mit dem großen IF-Feld, ja. Aber halt nicht immer, das ist das Problem. Also mal macht er den Körper, mal macht er hinten, mal macht er den Fühler. Aber Fühler ist theoretisch möglich als Erkennung und somit würde ich sagen, hey, spendiert doch eine Insektenerkennung mit Fühler und Kopf, denn dann können wir von da aus unser Stacking starten. Also das ist ja genial, Fühler und alle Bilder danach bitte durchfokussieren und das wäre doch mal eine tolle Sache gewesen. Also von daher ein bisschen Luft nach oben. Auch bei der Tiererkennung hatte ich so den Eindruck, es war vieles möglich, aber da ist auch noch Luft nach oben gewesen von der Motiverkennung. Also mir hat es Spaß gemacht, es hat gut geklappt im Großen und Ganzen, aber da ist noch Luft nach oben. Und da sehe ich auch noch das ist eigentlich der Hauptkritikpunkt. Der Hauptkritikpunkt zusammengefasst an der G9 II ist der Autofokus für mich. Denn ich muss sagen, nach 6 Jahren den Nachfolger der G9 zu bringen, da hätte ich mir mehr Power beim Autofokus erwartet. Ich hätte mir jetzt vielleicht noch, wie gesagt, den Insektenautofokus gewünscht und ich hätte mir vielleicht einen Stacked-Sensor gewünscht, weil G9 ist halt nun mal das MFT-Flaggschiff von Panasonic. Wo, wenn nicht in der G9, sollte ein Stacked-Sensor Anwendung finden? Da hätten wir auch gern mal 2.300 € dafür bezahlt. Ja? Also da muss ich sagen, da hatte ich mir ein bisschen mehr erwartet. Also Stacked Sensor ist ja dann auch Autofokus Performance technisch das Beste, was wir so bekommen können. Und dann sehen wir halt die Schwächen auch im AF, die nach wie vor da sind, dass eben ein vorhandenes Motiv plötzlich durchgepumpt wird ohne Grund. Und da muss ich einfach sagen, da ist die Konkurrenz so ein bisschen
straffer unterwegs und kriege das so ein bisschen besser gebacken mit dem Autofokus. Und das ist jetzt so mein einziger großer Kritikpunkt an der G9 Mark II, wo ich einfach sage, die Kamera ist der Wahnsinn, die hat alles Mögliche, aber gerade da als Flaggschiff im MFT-Sektor bei Panasonic hätte ich mir jetzt hier schon einen Stacked-Sensor gewünscht, der dann eben hier noch mehr Performance gerade im Autofokusbereich abliefert. Als letzte kleine Kritik, ich hätte mir gewünscht, dass 120 Bilder pro Sekunde in MP4 auch möglich sind und nicht nur in MOV. Und ja, ansonsten ist das eine tolle Kamera. Wer also nicht jeden Tag irgendwie im Nahbereich schwierige Autofokusaufgaben erledigt, wobei das nicht unbedingt Nahbereich ist mit dem Rotmilan, der war sehr weit weg, aber wir haben halt hier trotzdem unsere 800 mm gehabt, ja. Also Nahbereich, sag ich mal, Action-Geschichten, der Hund, das Kind, der Vogel rennt, läuft oder fliegt im Nahbereich auf die Kamera zu. Ihr wollt formatfüllend, dass der Fokus sitzt, sag ich, Stand heute mit der Softwareversion 1.0 ist das hier nicht so schön möglich. Wenn ihr allerdings Fokusaufgaben habt, die etwas weiter weg stattfinden, wie zum Beispiel der Rennwagen auf der Rennstrecke, der einmal 300 Meter weg ist und dann mal 100 Meter und relativ vorhersehbar verfolgbar ist, da sehe ich überhaupt keine Probleme, dass die G9 das sehr gut kann. Natürlich schafft ihr auch scharfe Fotos von Vögeln im Flug im Nahbereich, aber die Ausbeute geht halt dann drastisch nach unten. Also das muss man immer alles ein bisschen differenzieren. Ist nichts in Stein gemeißelt, ist auch jetzt nur mein subjektiver Eindruck, ist kein wissenschaftlicher Test und dementsprechend schaut euch auch gerne andere Reviews an, die hier auch das Autofokus-Thema so wahrscheinlich ein bisschen positiver darstellen. Aber ich sehe es halt hier immer so ein bisschen mit dem Wildlife-Auge und da hätte ich hier mir einfach noch ein bisschen knackigere Performance gewünscht. Vielen Dank an Panasonic, dass ihr mir dieses Gerät ausgeliehen habt. Ich schicke es jetzt dann auch bald wieder zurück und ich danke euch für eure Aufmerksamkeit, für eure Treue und freue mich, wenn ihr das nächste Mal wieder dabei seid. Bis dahin, tschüss.